Hallo meine lieben Fußballkinder. In diesem Video zeige ich euch 3-4 einfache Übungen, die ihr daheim nachmachen könnt zum Thema Passen. Alles was ihr dafür braucht, ist ein Ball, eine Wand und später für eine Übung auch einen Gegenstand wie ein Hütchen oder auch eine Flasche. Das Ziel beim Passen ist es, beidfüßig gut passen zu können. Das heißt, zum Aufwärmen benutzen wir unseren stärkeren Fuß und passen mit der Innenseite gegen die Wand. Die sich ein bisschen unsicher sind, können den Ball einmal annehmen und dann gegen die Wand passen. Die sich schon ein bisschen sicherer sind, können direkt passen. Das heißt, es sollte ungefähr aussehen wie hier. Die sich unsicher sind, nehmen den Ball einmal an und passen dann gegen die Wand. Die sich sicher sind, spielen einfach einen direkten Pass gegen die Wand. Hier ist es ganz, ganz wichtig, auch den schwachen Fuß zu trainieren. Das heißt, am Anfang lieber einmal annehmen und dann gegen die Wand passen und sich dann selbst steigern. Das heißt, einmal gegen die Wand passen, annehmen und wieder passen. Die sich schon ein bisschen sicherer fühlen, können auch schon direkt passen. Als nächste Übung passen wir den Ball erst mit dem rechten Fuß und danach mit dem linken Fuß. Auch hier gilt wieder, wer sich unsicher ist, einfach einmal annehmen und dann gegen die Wand passen. Das heißt, wir passen zuerst mit dem rechten Fuß, nehmen einmal an, passen mit dem linken Fuß. Als letzte Übung braucht ihr nun den Gegenstand. Ihr stellt ihn ungefähr 2 bis 2,5 Meter weg von der Wand. Ihr stellt euch auf mit dem Ball auf der einen Seite von dem Hütchen und passt gegen die Wand. Anschließend nehmt ihr hinter dem Hütchen den Ball mit auf die andere Seite und spielt wieder einen Pass. Das heißt, hier spielen wir einen Pass, nehmen den Ball einmal mit und spielen wieder einen Pass. Je besser diese Übung klappt, desto weiter könnt ihr weg von der Wand gehen. Ich hoffe, ihr habt ganz viel Spaß bei den Übungen und dass sie euch weiterbringen. Hoffentlich sehen wir uns bald wieder. Bleibt zu Hause und vor allem bleibt gesund.